Hoi zusammen, da ist wieder mal der Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut. Machen wir da endlich mal ein bisschen beim Wolfenstein weiter he? Das ist fast ein bisschen in Vergessenheit geraten. Aber man hat halt auch ein bisschen etwas zu tun. Und das Baby ist momentan auch ein bisschen aufwendiger als auch schon. Und von dem her wollte ich da jetzt gar nicht gross irgendwelche Ausreden abklatschen, sondern einfach weiterspielen, würde ich sagen. Jetzt hier den Abschnitt kennen wir ja aus dem Video, wo ich das Game vorgestellt habe. Merci auf jeden Fall noch fürs Feedback, schätze ich wirklich sehr. Und Scheiße. Shit, Mann. Shit, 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 okay. Eigentlich muss ich hier gar nicht gross Zeit vertrödeln, aber es ist halt so, wenn man entdeckt wird, ist die Anzahl der Gegner um einiges grösser. Und dann hat man dann halt einfach wirklich gerade auf dem Überschwierigkeitsgrad, den ich auch spiele, einiges an Herausforderungen. Wenn man es aber so ein bisschen silent abknipst, kann man relativ gechillt umziehen. So, jetzt gehen wir hier oben rein. Schnell spienzeln, ob da noch irgendeiner umzieht. Was immer noch ein bisschen schade ist bei diesem Game, ist, dass einfach die Kantenglättung noch nicht einfach so ein bisschen ein- und ausgeschaltet werden kann, weil es hat ja ein Update gegeben. Man kann es irgendwie ein bisschen über die Konsole forcieren, aber da bin ich jetzt noch nicht wirklich gerade so durchgestiegen. Und es ist schade, dass trotz V-Sync einfach das Bild auch wieder ein bisschen verreist. He? So, mal schnell schauen, was da der Captain macht. Okay, ja, der chillt. Jetzt einfach nicht umdrehen, Junge. Dankeschön. Yes. Also. Haben wir es oder nicht? Wo sind sie noch? Wo hat es noch von diesen Scheiben? Hey, aber nein, jetzt muss ich wirklich schnell schauen, ob ich das wirklich... Ah, nein, ist ausgeschaltet. Wow, ich weiss nicht, dass es mal eingeschaltet. Also gut, für nichts gerannt. Jetzt schnell schauen, ob ich hier noch irgendetwas Gutes abgreifen kann unten innen. Aber eigentlich ist das gar nicht nötig, eh genug Zeug. Ja, egal. Also, let's roll back. Hä? Irgendjemand hat es noch einen? Ein Hund, vielleicht. Vielleicht ein Hund. Das ist wieder die Zeit, wo ich für nichts vertrödle. Gut, der Commander ist eigentlich tot, von dem kann ich gar niemand mehr Alarm geben. Also könnte ich eigentlich einfach ein bisschen drauf losballern. Ja, wieso nicht? Kommen schon. Ja, da ist er. Der Doggy hat nicht einmal... Der hat um sich nicht einmal runterspringen. Der hat müssen einen Weg folgen. So ist eben richtig. Schnell noch schauen. Sorry. Ich habe hier das Ding... Was ist das? Depth of Field habe ich ausgeschaltet. Oder nein, nur auf Medium. Das ist einfach das Tiefste, was man kann. Jetzt mal schnell schauen. Das ändert nichts, oder? Hey, und vor allem das Ding, das Tearing ist richtig straub. Ja. Hat es das jetzt wieder ausgeschaltet? Nein. Ich muss dann mal noch ein bisschen im Ding etwas ändern. Ein Video Control Panel. Also, let's roll. Die Roboter können ja. Habe ich es eigentlich schon mal erwähnt, dass ihr das Level schon könnt? Sorry. Ich muss mich da gar nicht wiederholen, ihr wisst es ja selber. So, Raketenwerfer. Come on. Dude. Get the fuck down. Habe ich keine Raketen mehr? Ja. Okay. Das ist natürlich blöd, sorry, das war mein Handy gewesen. Einen muss ich killen, bevor ich das Ding nehme. Ja, das wär's, glaube ich, gewesen. Kann ich jetzt Geschütz nehmen? Ohne abzukratzen. Und mit dem ist der sicher ein Licht. Come on. So, was noch viel einfacher wäre, ist, wenn man sie mit so Dingen, Schockgranaten würde beschießen. Das wisst ihr ja. Alright, jetzt hat sie hier noch richtig viel Schild. So sammle ich doch noch ein bisschen ein. Leben habe ich auch ein bisschen verloren, das ist ein bisschen blöd. He? Okay, easy, gehen wir weiter, das ist ja egal. Also, let's roll. Überspringen wir das hier. Ist noch am Laden. Wir sind erst 5 Minuten am Aufnehmen. Cool. Sequenz ist bekannt. Lustig ist die Physik der Getränke. Es ist eigentlich noch okay gemacht. Okay. Hey, cool. Blazkowicz. You're just another Nazi jerk went for coffee in the middle of the night. Just head back to the cabin. Avoid eye contact. Sie können den Kaffee auf dem Tisch abstellen. Halt die Fresse, Fotze. Augenblick mal. Lassen Sie sich mal ansehen. Ja. Sehr schöne arische Züge. Findest du nicht auch, Bobi? Ja, mir gefallen seine Augen. Bitte, setzen Sie sich. Der Bubi. Entschuldigen Sie mein Benehmen. Ich bin Obersturmbannführer Engel. Und das ist mein liebreizender Begleiter. Das bist du doch, Bubi. Was soll das, mein Schatz? Ey? Ich möchte Sie einem Test unterziehen. Damit lassen sich Ja, das kann man leider nicht Spuren überspringen. Blutes, die in den Adern einer Person fließen, feststellen. Ich bin mir sicher, dass Sie diesen Test mit Leichtigkeit bestehen werden. Und wenn nicht, dann werde ich Sie erschießen. Haben Sie das verstanden? Patient massakriert ganze Anstalt. Hä? Der neue Regimezeitung. Hey, kennst du der neue Regimezeitung? Aber antworten Sie ehrlich. Komm, hey. Es spielt, glaube ich, keine Rolle, was man da antwortet. Sind Wenn Sie man nach der tot? Waffe greift, ist man Noch wirklich tot. bevor Sie Ihre Entscheidung Noch bereuen. bevor dass man sich erschießen kann, leider. Ja, wir müssen es schnell ausprobieren. Lasst uns Nein, dann müssen wir es anfangen. einfach glauben. Also komm, es ist eh egal. Wählen Sie das Foto, das Sie erregt. Aha. Wenn Sie wissen, was Sie... Ach so. Das sieht irgendwie ein bisschen unecht aus, das Lächeln. Und jetzt wählen Sie das Foto, das in Ihnen Glücksgefühle Ja, Schmetterling. auslöst. Farfalla, Mariposa. Interessant. Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard? Ich weiß nicht, Frau Obersturmbannführer. Bernhard, halt deine Fresse dort hinten, würde ich sagen. Hey, nein, die Nazis sind aber schon Ja, leider das Stück werden wir gewesen. bald wissen, nicht Und wahr? immer noch leider. Aber zum Glück nicht mehr so strong. Diesmal Bitches. wählen Sie das Bild, das Sie am meisten mit Ja, das ist aber noch lustig. Ich finde so Totenköpfe aber eigentlich noch stylisch. Von dem her muss ich fast Spinneli wählen, was ich auch nicht so verabscheuenswürdig finde. Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist. Also wählen Sie weise. Nochmal das. Schau seine Fresse an, schau seine Fresse an, das gibt's nicht. Ich sage Ihnen etwas. Ja. Wenn Sie ein Nicht-Arier gewesen wären, hätten Sie zur Waffe gegriffen. Sie müssen diese Dame schon Zum entschuldigen, Glück, aber sie Achtung ist sehr Spoiler, stolz kann man darauf, das hier noch richtig diese schön Bilder fertig mit machen. wildfremden Spoiler Ende. Männern zu spielen. Die grusige Sicht. Diese Bilder. Urlaubsfotos, alte Kriegsaufnahmen. Yeah, who gives a flying fuck, komm jetzt. Davon abgesehen kann ich ein Nicht-Arier mit bloßem Auge erkennen. Du würdest schon... Du etwa. Nein, lassen wir das. Lassen Sie ihn gehen, Bernhard. Ich nehme Also mal komm. an, eine bildhübsche Frau wird in seinem Abteil warten auf ihn. Ach, Bobi, lass gut sein. Durch zwei Stück Scheiße in dir. Vergessen Sie den Kaffee für Ihre Hey, ich muss das mit dem Tearing mal schauen, das liegt eventuell am HDMI. Egal. Eben, wir können jetzt hier lange rumstehen, es passiert nichts wirklich Spektakuläres. Hier haben wir so eine riesen Kackwurst, wie wir vorhin zwei haben fertig gemacht. Wie hat er schon wieder geheißen? Bernhard, der dumme Sau. Schade, kann man dem nicht das Kaffee ins Gesicht schütten. Nothing spectacular here. Schön eingerichtet auf jeden Fall. Boah. So, das gibt echt eine kürzere Folge, würde ich sagen. Weil dann kann ich das Problem mit dem Tearing mal beim nächsten Mal noch fixen. Finde ich selber eher auch unschön. Okay, whatever. Komm schon. Skippen wir das Zeug. William? Sie schätzeln hier noch ein bisschen rum, sie haben sich eh gern, das ist schön. Is that for me? Yes, genau. Also, und jetzt sind wir, glaube ich, in diesem Berlin. Richtig, ja. Dort haben wir exakt 2 Stunden Aufenthalt, bevor wir in Richtung Zagreb weiterreisen, unserem endgültigen Reiseziel. I know where to go. A way to get inside Eisenwald prison. There's a hotel. It's on the same street as secret police headquarters. Ja, cooler Übergang. Everybody knows about it. Secret police headquarters is notorious here in Berlin. They bring prisoners inside for questioning. They torture them. They drive them back to Eisenwald prison. Sounds like shit. They're still alive. Something's happening. There's a prison transport arriving. Come quickly. Yeah. Also eben ja, jetzt müssen wir auf vorne dann gehen, aber das machen wir gerne in der nächsten Folge. Merci vielmals fürs Zuschauen und ich wünsche euch einen ganz schönen Tag oder einen schönen Abend. Ciao zusammen.